fuck, hey, ich hab so geflucht und ich hab mir in New York das Fluchen angewohnt. Die fluchen immer in New York, die sagen zu allem fuck. Aber die gebrauchen fuck nicht als Wort ficken, sondern mehr als Universalwort, zum Beispiel auch als Begrüßung so. Fuck you, fuck you. Das ist so wie, grüß dich, grüß dich. In New York, du, da werden schon kleine Kinder geboren, nach der Geburt der erste klappt, fuck you. Und wirklich ein guter Tipp, wenn ihr mal in New York seid, einfach immer fluchen. Beim Einkaufen zum Beispiel. Ich bin einkaufen gegangen, ich bin in so einen Store reingegangen, ich so, fuck you fucking salesman, give me that fucking Coke out of the fucking refrigerator. Und der gleich so, hey man, you wanna fuck me with your fucking order, fuck you, I'll tell you something. If you wanna fuck with me, I will fuck you, you motherfucker. Get your fucking ass out of my fucking store, you motherfucking sour bitch. Also gleich so Kommunikation mit diesen Menschen. Man spricht zusammen. Gut, in Deutschland muss man sich das schnell wieder abgewöhnen. Ha. Ich bin damals zurückgekommen, hatte ein bisschen Jetlag im Kopf. Ein paar Stunden später wollte ich einkaufen gehen, daheim, HL Supermarkt. Ich stand so verwirrt, aber cool, an der Wursttheke so. Hey! Du fickende Fleischwarenfachverkäuferin. Gramm Aufschnitt, bitte.